Die Worte unseres Herrn und Erlösers gehört also und geht voll seiner göttlichen Weizung. Die Worte unseres Herrn und Erlösers gehört also und geht voll seiner göttlichen Weizung. Die Worte unseres Herrn und Erlöser gehört also und geht voll seiner göttlichen Weizung. Die Worte unseres Herrn und Erlöser gehört also und geht voll seiner göttlichen Weizung. Die Worte unseres Herrn und Erlöser gehört also und geht voll seiner göttlichen Weizung.